Ich glaab, da schau ich nochmal, ob ich in die Höhle dann. Aber erst einmal bauen. Keine halberten Sachen. Ich mein, bei epischen Soundtrack muss bauen. Ja gut, die Mauer kommt da her. Oh, ich seh schon, es langt wieder nix. Nein. Jetzt haben wir keine Steine mehr, pass auf. Paar nei basteln. Wachs, Scheißdreck. Es mangelt an Wachs. Ja, pass auf, Wachs. Thomas. So, wir haben nicht mehr. Kein Wachs mehr. So, mei Honig, hab ich sowas auch? Kohle, nein, haben wir nicht, gell? Ich hab kein Wachs mehr, kann das sein? Ich hätt mal gemeint, ich hätt noch was dabei gehabt. Ach so, da ist Zaun und Leiter. Scheiße. Ja gut, das haben wir drüben noch, gell, vom Haus. Nicht so tragisch. Pass auf, mein Stone Block Wall. Machen wir mal. Wir brauchen etwas, gell? 96. Ja, so mal die Melancholie, ha? Tu mal weg da. Halt, weiter noch gestorben. So, wie schaut denn aus da rum? Jetzt hab ich die Mauer rundum, gell? Sehr gut. Das muss bei Gelegenheit noch weg, gell? Und das da rum müssen die ein bisschen anpassen. Also auf zwei Ebenen. Pass auf, wo war denn da die Mitten? Fünfe. Nein, gell? War da die Mitten? Das war die Mitte. Das Problem is, ja, dieses Problem, die Treppen. Mach ich die zwei breit oder drei, ha? Scheiße. An das hab ich nicht gedacht. Ich mein, der Weg in der Mitte wird zwei breit. Scheiße. Ich tät mal sagen, ich mach eine Reih weg, ha? Das heißt, die Mauer kommt dann da her. Ja gut, hilft nix. Machen wir ein bisschen kleiner. Marsch zurück. An das hab ich nicht gedacht. Kann einmal vorkommen, gell? In der Hektik. Mann, ich kann nicht dafür. Das waren die Minischweine. Die haben mich gehetzt. So, bestimmt das. Jetzt müssen die acht Wasserblöcke haben, oder? Fünfe, sechse, simme, achte. Passt schon. Das heißt, das bauen wir zu. Und die Mauer weg. Passt schon, gell? Bauen wir die da ein bisschen zu, du. Nicht das. Dann fällt nicht so auf, dass jemand Scheiße gebaut hat. Also muss ich da vorne da drei Treppen bauen. Die mag ich net. Die wird dann so groß. Okay, Leit. Dann mache mer da wieder dicht. Ich mein, wenn uns irgendwann das Veedel zu klaa is, dann könne mer noch erweitern gehn. Nemme mer die Grüne. Okay, und da kommt die Mauer hin. Dann langt aber, gell, mit der Getreideebene. Net, dass ich noch zehnmal umbau. Alter, Schicht im Schacht. Ja, pass auf, die Mitte muss ich auch noch setzen. Die setz ich dann. Pass auf. Links vier Blöcke. Da vier Blöcke. Das heißt, die Mitte wird das da. Die zwei Grüne. Wart einmal. Wo bin ich jetzt? Da hab ich mich verlaufen. Da mich. Das heißt, der da und der da drüben. Das muss noch weggehn, die dritte Ebene. Wie will denn das? Mache mer das gleich, ha? Dann hätt mer schon mal en kleinen Anhaltspunkt. Ich mein, en Plan haben mer eh keinen. Wie immer bauen mer ohne Plan. Und dann, glaub ich, schwing ich mich mal obi, ha, in die Höhle. Und such nochmal nach der gehärteten Lava. Da geh weg da. Da bist du noch net fort, ha? Die Blöcke heutzutage. Da hätt mer noch die Liane, gell? Wenn mer Bedarf hätten. Und da soll dann das Haus drauf kommen. Vielleicht mit einem kleinen Garten rundum, ha? Ah, ich seh schon, das wird schon. Jetzt könnt ich eigentlich noch. Eigentlich könnt ich noch grün bauen, gell? Pass auf. Das heißt, das Holz weggert. Der Baum bleibt erst einmal, gell? Fürs Erste. Aber ich glaub, der hat keine Zukunft. Wie weit bauen mer die Hütte? Bis da her, ha? Was sagt er? Du, das groß her. Mann, ich kann da bei Creative Worlds nie ausgehen. Ja, bitte, was sagt er? Die Stückel noch, gell? Warum hab ich eigentlich zwei weg da, ha? Jetzt schwebt er. Mein Gott. Was tu ich da? Pass auf, schaut blöd aus. Blöd aus. Erst einmal. Und weg das. Die Sach is dicht. Davon seh ich noch, gell, wie ich das abschließ. Auf jeden Fall geh ich jetzt in die Höhle. Ich brauch die Lava. Aber vielleicht sollt ich noch meine anderen Extraktoren mitnehmen. Es könnt ja sein, dass ich Eisen find. Aber erstmal ein bissel Country, gell? Okay, Höhle. Jetzt kumm ich wieder. So, mit die Schweine da unten, ha? Die san aa bloß bleed. So mal, eine Pepple-Invasion. Okay, Leut, für die Lava muss ich relativ weit oben gehen. Die is unterm Siltstone. Oh Gott. Sie san schon, schnell weg da. Vorsicht! Handbarren-Anflug. Mein Gott, ich hab's gewusst. Geh her da. Ich schlacht die schon. Achso, der möcht die schlachten lassen. Ja gut. Wenn er meint, gell? Ja, ich brauch nimmer werden. Ich bin ja schon tot. Vielleicht hätt ich die Dynamiten mitnehmen sollen, ha? Scheiß drauf. Unterm Siltstone. Da sind die da hinten. Kohle. Echte Kohle. Bei der, wo kroch ich da oben? Salzstein. Ich würd mal sagen, kommen wir da oben. Ich mein, so dick is die Deck nicht, oder? Ich glaub, die Lage von Siltstone is nicht so dick, ey. Es müsst jetzt sehr bald dann Lava kommen. Glaub ich zumindest. Schlamm, tun die da unten. Die blaue Schwammerl. Mold, da haben wir dann Stalactit. Ja, es müsst jetzt bald Lava kommen, oder? Hallo Lava! Also ich mein, zuerst kommt die gehärtete Lava, gell? Die flüssige kommt erst danach. Salzstein. Also is die Lage doch so dick. Hätt ich nicht gemeint. Aber heftig, eh. Auf dem direkten Weg nach unten in die Hölle. Ah, jetzt pass auf. Jetzt kommen schon die Roten. Und da is die gehärtete Lava, seht das? Jawohl. Und ich glaub, wenn ich mich recht erinnere, dann können wir die auch zum Heizen hernehmen, gell? Für den Ofen. Allerdings kann ich mich nicht besonders lang in der Lava aufhalten, gell? Also auf die Steine mein ich. Es läuft nämlich da unten, seht das? Pass auf. Läuft die Anzeige. Und wenn die voll is, dann verbrenn ich. Also einfach ein bissel geht schon. Und, oh, Turmalin. Sehr gut. Turmalin. Her damit. Das kommt nämlich aa ziemlich selten vor, gell? Aber ich glaub, Eisen kommt noch seltener vor. Zumindest bei meinem Glück. Bei Murphy, nimm einfach mal e Handvoll mit, gell? Jetzt hab ich 70. Und ich muss ein bissel die Anzeige im Auge behalten, gell? Nicht, dass ich einen Abflug mach. Jawohl. Meine Iron Mining Cell, oh. Und ich geb dir den Geist auf. Pass auf. Komm noch ein bissel. Ich glaub, mit der gehärteten Lava kann man wunderbar bauen, schön. Man, die leichten so schön. Was sagt denn die Mining Cell? Die dürft jetzt im Arsch sein, gell? Ja gut. Das heißt, wir fliegen zurück. Zurück ins Haus.